Stellina, ein pädagogisches Projekt von Dr. René Fabiocchi. Oben in der Höhe des Universums tanzen glückliche Sterne, jene Lichtformen der Konstellationen, die das Yoga atmet. Es war einmal Stellina, ein Stern, der die Arien des göttlichen Lichts sang. Zwischen Himmel und Erde herrscht Amore, Majestät, die Liebe, Spitze in der Sonne und Musik in der Hand. Ich lebe sicher vor dem Spiegel hier in den historischen Sphären des Kosmos. Hierher kehren die Seelen aller Glückseligen zurück, die schon im Leben gelobt waren. Diese zeigen mir heiter die Quelle der Töne, die in mir in sieben Farben Weisheiten vereinen. Und heiter tanzend sing ich der Kunst die Rollen vor. Ich bin und singe das Do, das Gelbe der Sonne, als Liebe strahlend. Ich bin das Re, König des Meeres, weiß im Salz oder schwarz in tiefer Schrift. Schenke Atmung den Flügeln, die ewig herrschen. Ich kenne das Mi und kann es so hören, dass mir die himmlische Natur blendend erscheint. Ich singe das Fa, das lebendige Rot der Flamme, besiegend mit Kraft die jammernde Angst der Erde. Ich spiele und bin das Sol. In Orange erscheint mir die Abendsonne, um die Träume des großen Meeres zu füllen. Ich singe das La, des Grünen, den inneren Tau. Ich bin das Viola, des Si, welches das große Ja der Wellen im Meer anstimmt. Alle zusammen bilden wir aus dem Wesentlichen die Wissenschaft, das fröhliche Bewusstsein, der großen Stimmen Chor, die wahren Wurzeln der Menschen. Wir sind der tiefe Atem der Seele, der Liebe, die Schätze der Sanduhr, die Muse der Harmonie in der Musik. Wir sind die wachen Augenblicke des Körpers und die Essenz der göttlichen Weisheit durch die Sonne der Kunst vertraut. Seht, wie die Sonne mich aufnimmt in ihren großen Feuerkreis. Zum Licht angestimmter Rhythmus und Aura sichern den Schritt. Wenn die Erde mich ruft, braucht sie einen Ton. Ich überwinde die Atmung und steige hinab, hinab durch den Kegel des Lichts und wandle mich in erdlicher Liebe. Seht, wie die Erde mich aufnimmt und empfängt mich im Meer. Ich liebe das tanzende Meer, das jede Stimme in mir vibrieren lässt. Dann plötzlich ein Herz, zwei Töne in Flügelform versucht mich zu fangen. Weil ich nicht auf der Erde bleiben kann, entfliehe ich und hinterlasse tanzend ein Zeichen. Hier die Sonne, die mich zurückruft. Lasse einen deiner Töne in diesem Herz und kehre zum Spiegel zurück. Ich vertraue ihm beim Wachsen zum Menschen einen schönen Ton an und eine geheime Antenne flüstert ihm Zauber. Du weißt, du bleibst hier ein Leben lang und kehrst dann zu deiner Stellina zurück. Glaube nicht, auf der Erde zu sein, um dort zu sterben. Folge deinem Herzen und forsche, bis du alle Stimmen deiner kosmischen Familie Stellina wieder gefunden hast. Du kannst die Freude,
die du hattest vor dem himmlischen Spiegel, neu erschaffen. Suche deine fehlenden Talente, befreie dich von Kakophonien, verwirre nicht durch falsche Töne deine wahren Wurzeln, auf dass die Kunst sich mit Licht vereint. Spiele und sei die Sonne, die Welle eines Lebens voller Begeisterungen, stürze nicht ohne Flügel in den Tod der Materie. Zähle auf die schwesterlichen Stimmen, die die Einheit mit deiner Stellina bringen. Erneuere die Wissenschaft und Botschaft der Liebe als Erkenntnis.